Hi und willkommen zu meinem ersten Video. Heute möchte ich die Thematik um Bleach Rebirth of Souls thematisieren. Der Launch war ja nicht so gut auf der Steam-Version. Abstürze, man kann keinen Kampf starten. Ich würde es einfach einmal vorführen, denn in einem bestimmten Steam-Thread, den ich in der Videobeschreibung verlinken werde, gab es einen Fix, der tatsächlich auch geholfen hat. Zumindest konnte ich das Spiel über 3 Stunden lang dann streamen, ohne jeglichen Absturz. Und ich möchte euch zeigen, wie ihr das hinbekommt. Zuerst zeige ich euch den Fehlerfall, wie es wahrscheinlich bei vielen sein wird. Spiel bootet wahrscheinlich ganz normal. Wir gehen durchs Menü. Zack, beliebige Taste, Offline, Versus-Modus. Wählen hier unsere Charakter aus, wo nur Silhouetten vorhanden sind. Normalerweise sind die nämlich klar, wenn es normal funktionieren sollte. Wir kommen in den Ladescreen. Und ab hier, zumindest ist es bei mir so, crasht es. Keine Fehlermeldung, nichts. Es ist einfach weg. So. In dem Thread hieß es, man soll die Systemsprache auf Japanisch stellen. Und wir gehen da jetzt einmal kurz durch und dann zeige ich euch, wie das Endergebnis ist. Also, ihr geht in die Systemeinstellungen, seid im Start, geht auf Zeit und Sprache, Sprache und Region. Jetzt ist es wichtig, ihr müsst einmal, die Region muss auf Japan stehen und dann fügt ihr einmal Japanisch hinzu. Im Standard habt ihr wahrscheinlich noch keine japanische Sprache drin. Das Sprachpaket muss einmal runterladen und sobald es runtergeladen ist, schiebt ihr Japanisch nach oben, ändert die Windows-Anzeigesprache auf Japanisch und müsst euch einmal abmelden. Das machen wir einmal ganz kurz und dann sehen wir uns gleich wieder. So, nachdem wir uns abgemeldet haben, müssen wir uns einmal wieder anmelden und sind dann ganz normal wieder im System, aber auf Japanisch. Da muss man aufpassen. Ich zeige auch gleich wieder, wie man zurückkommt. Aber erstmal starten wir Rebirth of Souls. Genau, hier unten die Ladeanzeige hier ist jetzt auf Japanisch. Das Spiel bleibt auf der eingestellten Sprache. Im System sind ein paar System-Settings auf Japanisch. Die Systemeinstellungen sind aber größtenteils Englisch geblieben. Worauf man aufpassen muss, ist die Sprache, die man auswählt. Die Sprachen werden jetzt nämlich auf Japanisch angezeigt. Meine Empfehlung, nehmt einen Google-Übersetzer, scannt mit der Live-Funktion mit der Kamera über die japanischen Zeichen drüber und sucht eure Sprache wieder raus, wenn ihr wieder zurück auf Deutsch, Englisch, was auch immer wollt. Wir gehen jetzt nämlich hier wieder rein in den Versus-Modus. Wie vorhin auch. Statt Silhouetten bekommen wir wirklich den kompletten Charakter. Klick's einmal durch, damit man sieht, dass es funktioniert. Der Fix ist unglaublich. Wie gesagt, die Originalquelle verlinke ich in die Videobeschreibung, sodass jeder auch in dem Thread vielleicht noch ein Like geben kann, ein Steam Award oder was auch immer. Ladeanimation bleibt kurz stehen. Das ist ganz normal aktuell noch. Bis der Day One Patch kommt, wird es wahrscheinlich noch 1-2 Tage dauern. Daher werde ich hier jetzt dieses Video mal verbreiten. Hoffe, dass viele mit diesem Spiel Spaß haben werden. Und so wie ich es jetzt gerade mit meinem Stream
Es ist ein cooles Spiel, es macht super viel Spaß. Nur der Launch, der hat's halt komplett, komplett kaputt gemacht in dem Fall. Von daher möchte ich meine Erfahrungen hiermit teilen. So, wir beenden das einmal. Ihr seht, die Spielsprache ist genau gleich geblieben, wie man es vorher eingestellt hat. So, wie gehe ich wieder zurück? Ganz einfach, wieder in die Systemeinstellungen. Diesmal ist es Time and Language. Das ist auf Englisch hier dann wieder Language and Region. Dann kann man hier seine Sprache, seine Hauptsprache wieder nach oben ziehen. Beziehungsweise hier auch wieder auf Deutsch gehen. Man kann sich jetzt entweder abmelden und dann die Country or Region auf Deutsch-Englisch ändern. Dann ist es auch wieder lesbarer. Oder man macht es gleich. In dem Fall kann ich einmal ganz kurz zeigen, was Deutsch auf Japanisch bedeutet. Ich muss es nur gerade ganz kurz finden. Genau, das hier ist Deutsch auf Japanisch. Sobald wir das gemacht haben, gehen wir wieder auf Sign Out und können uns ganz normal anmelden und sind dann wieder auf unserer Standardsprache zurück. Was wichtig ist, sobald es wieder auf Deutsch alles gestellt ist oder auf Englisch oder auf welche Sprache auch immer, geht es nicht mehr. Das Spiel muss auf Japanisch gestartet werden. Stand jetzt. Sobald der Patch kommt, wird sich das sehr wahrscheinlich ändern. Ich hoffe, dass sich es ändert. Ansonsten macht es sehr viel an diesem Spiel kaputt. Was ist eure Erfahrung mit dem Spiel? Habt ihr den Fix schon mal ausprobiert? Habt ihr das Spiel sonst zum Laufen bekommen? Schreibt es gerne in die Kommentare. Und damit würde ich sagen, vielen Dank fürs Zuschauen und wir sehen uns beim nächsten Mal.